Sag mal ehrlich, Chat, freut ihr euch auf den Song von Papaplatte? Ich habe diese Joke-Songs von Papaplatte extrem gefeiert, weil es eben Joke-Songs waren, und ich bin jetzt extrem gespannt, weil er sagte, das ist der erste richtige Song, Digga. Der erste richtige Song. Ich freue mich auf den Song. Es geht noch 3 Minuten, noch 3 Minuten. Denke, der wird really ernst und nice. Ich glaube auch, dass es so ein ernster Song wird. So ein bisschen Real Talk, wie er immer macht. So ein bisschen Real Talk, dies, das. Papaplatte. Er ist noch nicht draußen. Ich kotz. Papaplatte bis zu ihr Official Music Video. Jetzt wird es ernst. Der Song ist ab sofort auf allen Streaming-Plattformen verfügbar, bla bla bla. Vielen Dank für den Support. Nice. 1,56, nicht sehr, sehr lang der Song, aber ich würde sagen, wir gehen jetzt einfach rein. Wir hören uns Papaplatte, bis zu ihr. Abfahrt. I'm falling for you after all. Ja, ist auf jeden Fall ein gutes Sample. Kein Plan. I'm falling for you. I'm falling for you after all. I'm falling for you. Setz den Hoodie auf, ich lauf durch die Nacht. AirPods in meinem Ohr und ich glow und ihr Booty Call hält mich wieder wach. Laufe durch die Stadt bis zu ihr, setz den Hoodie auf, ich lauf durch die Nacht. AirPods in meinem Ohr und ich glow und ihr Booty Call hält mich wieder wach. Laufe durch die Stadt bis zu ihr. Schau Okay. Also ich muss ehrlich sagen, Chat, es fällt mir so schwer, das ernst zu nehmen, aber es klingt halt actually gut. Geil bis jetzt. Ist schon ein Drittel vom Song, aber rein da. Die ruft mich an bei FaceTime, Lippen sind rot, Hotline bling wie die Drake-Line, sie ist alone. Hol beim Späti schnell einen Weißwein und laufe los. Brauch ihren Standort, denn ich weiß nicht, wo sie wohnt. Vibe zu 60s, Elvis hit it different. Can't help falling in love, nicht nur ein bisschen. Viel gesehen, doch weiß nicht, was heute Nacht passiert. Also ich kenne mich nicht aus mit Musik, aber es klingt richtig geil produziert. Fühl ich, fühl ich. Roadrunner, Baby, ich bin gleich bei dir. Sie ist heute Nacht mein Bruja. Playlist läuft Travis Goosebumps. Vielleicht mehr, vielleicht True Love. Vielleicht true, wenn ich's zulass. Sie ist heute Nacht mein Bruja. Playlist läuft Travis Goosebumps. Sie ist heute Nacht mein Buha. Was ist ein Buha? Vielleicht mehr, vielleicht True Love. Vielleicht True Love. Setz den Hoodie auf, ich lauf durch die Nacht. AirPods in meinem Ohr und ich glow und ihr Booty Call hält mich wieder wach. Doch, Digga. Das ist es. Der ist es, der Song. Ich sag's euch, wie es ist. Ich fühle den. Ich höre die Hook zum zweiten Mal und ich fühl's. Irgendwie, es hat so einen emotionalen Touch und ich fühle Songs, die so einen emotionalen Touch haben. Und der Vibe allgemein sehr, sehr nice. Laufe durch die Stadt bis zu ihr, setz den Hoodie auf, ich lauf durch die Nacht. AirPods in meinem Ohr und ich glow und ihr Booty Call hält mich wieder wach. Laufe durch die Stadt bis zu ihr. Das war's. 1 Minute 56, jetzt nicht so lang, aber Chat, was sagt ihr? Ganz ehrlich, meine Meinung, ich find's geil. Ich find's sehr geil. Also ich find's sehr geil, dass Kevin das durchzieht, dass er das so macht. Und da muss ich auch mal kommentieren. Hallo Kevin, du hast das sehr gut gemacht. LG Adrian. Es ist vielleicht ein bisschen für den Spotify-Algorithmus gemacht, aber Digga, was wollen wir machen, ne? Muss man heutzutage so machen. Aber ich glaube, ist nice produziert, hat eine nice Hook. Vielleicht ein bisschen kurz, das ist so das Einzige, das ich bemängeln könnte. Vielleicht ein bisschen kurz, aber das Musikvideo sehr, sehr vibey. Sehr geil. Text auch nice. Der Text geht irgendwie wahrscheinlich um das Thema, dass er irgendwie zu einem Girl geht, bla bla bla, I guess. Das, was ich nie mache, lul. Was sagt man zu so einem Song? Was sagt man dazu? Ich find's geil. Ich fühl's, ich find es geil, dass Papaplatte das macht. Und ich bin sehr gespannt auf die weiteren Songs. Kuss. Setz den Hoodie auf, ich lauf durch die Nacht. AirPods in meinem Ohr und ich glow und ihr Booty Call hält mich wieder wach. Laufe durch die Stadt bis zu ihr, setz den Hoodie auf, ich lauf durch die Nacht. AirPods in meinem Ohr und ich glow und ihr Booty Call hält mich wieder wach. Laufe durch die Stadt bis zu ihr. Doch, Digga. Ist ein geiler Song. What the fuck? Ist ein sehr, sehr geiler Song. What the fuck? Irgendwie, der schiebt bei mir auf so einer emotionalen Ebene. Ich weiß nicht. Finde ich ein sehr, sehr geiler Song. Ich weiß nicht. Ich bin irgendwie überrascht vom Song. Der klingt so actually huge. Klingt wirklich geil. Ich weiß nicht genau, was ich dazu sagen kann, aber ich glaube, ich werde den Song hören noch ein paar Mal. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went, My mind got